Ja, mit der Kamera kommst du nicht weit. Hä? Mit einer Kamera kommst du nicht weit. Wenn ich an den Fress werfe. Oh, fuck, ich hab noch auf den Füßen. Da oben kommen sie. Wo? Geradeaus. Siehst du was? Ja, nein, eigentlich. Ist es einer von uns, der da steht? Nein. Vor uns ist da keiner von alle rechts. Nein, das ist keiner von uns. Wo steht der? Wo ist das? Dort, da. Zwischen den zwei Bäumen da hinten. Ganz hinten. Wenn du jetzt von hier aus schaust, genau der hier in der Mitte. Ah, schön. Okay. Schau mal, wo die stehen hier. Da ist einer. Der gehört zu uns. Aha. Also sonst wird der nicht oft zu uns stehen. Da ist einer. Komm her. Die siehst du, wo der ist. Das ist geil mit der gerade ausnehmen. Hier, zeig nochmal Sven. Warte. Da. Zeig mal den anderen hier noch von uns, von den Gegner. Und? Das nennt man Cheaten, ne? Ist doch egal. Muss ich erst wieder suchen. Du nimmst es Da. auf, das würde ich schon rausschneiden. Nee, das ist Norm. Ja, man sucht doch nicht immer. Der darf nicht alles auf. Hier stehen sie. Da könnte einer sein. Hat der eine nicht Da wieder hinten. keine Base? Sven, da, schau. Ja. Da hinten könnte einer stehen. Sieht mal ein bisschen. Ich gehe auch nur noch. Ja, ich kann das machen. Ich komm auch nicht. Bleibt nichts anderes übrig. Ja. Wenn du überleben willst. Rutsch kommt auf den Boot rüber. Kann die denn da irgendwie? Ja, nehmen wir die. Ich bin jetzt frei. Ich hab auch mal wieder offene Fische mit. Wir sollten nicht zu nah sein. Wir sollten versuchen, den Sniper zu holen. Da oben steht einer. 12:15 Uhr. Von unserer Jugend. Da vorne, da vorne. Ja, warte. Ja, da ist einer. Eindeutig. Da oben. Wo? Ganz oben. Da, hier. Ey, Da geht er. Los, schieß, schieß. Los, los, los. Deine Sehr gut. andere Seite? Von uns? Nee, vom Gegner. Nein, ich sehe keinen. Nein. Da. Ah ja, 15. Hä? Waffe, das ist eine. Ein 14. Hab ich auch. Passt. Aber billig ist die. Ja. So
schon mal voll auf das abgefahren. Ja, bei mir auch. Wer bist du? Ha? Ich, Chef. Du machst schon Software. Ja. Ja. Habe ich auch schon vor 4 Jahren gemacht. Habe ich schon vor 4 Jahren gemacht. Ich bin verrückt.